Servus bei die Fassl Divers. Oabiteilig watschen für alle. Ich wünsch eich viel Spaß. Mir haben unser Gaudi gehabt. Also, wir haben hier den Predator-Stamm. Ist das der buddelt? Nee, Kluftstamm ist, glaub ich, der, der buddeln kann, oder? Das war mal der Kluftstamm, ja. Bei mir. Ja, der Kluftstamm ist der, der buddeln kann, und der Predator-Stamm ist der Stamm. Okay. Dann brauchen wir jetzt noch einen schönen Planeten dafür. Ja, nee, gehen wir doch auf den Planeten. Und wir gehen im Schwierigkeitsgrad hoch. This operation would strike a mighty blow against the enemy. War eins hoch. Okay, okay, gut. So, oh, gleich extrem. Jetzt ist einer hoch. So. Außerdem spielen wir sau oft auf extrem. Was ist, hä? Ja, nein, ist ja gut, ist okay. Entschuldigung, ich hab nix gesagt. Es ist mir bloß immer nicht bewusst wahrscheinlich. Jump complete. Doch unser Standard eigentlich. Ja. Mission coordinates locked. Nein, nein, unser Standard ist eigentlich Helldiver. Super Helldiver. Ja, du musst erzählen, unser Standard mit dem Muxi. Oh. Nein. Kommt immer drauf an, wie die Tagesform auch ist. So, also nachdem wir jetzt keine Dragonflies mehr haben, kann ich eigentlich wieder Flammi, Flammi, Flammi machen. Flammi, Flammi, Flamm. Oh. Flam. Aber wie viel Prozent gibt die Rüstung? 50 Prozent. Und die gibt 75. Die gibt 50, 40 Prozent. Aber wir haben, weißt du was? Wir haben eine Stadt. Dann werde ich mich versuchen, an der Stadt auszurüsten. Schad, dass es das Auto nimmer gibt. Das war lustig. Schade, ja. Ja, aber vielleicht gibt's das bloß da, wo die Überstation ist. Ja, muss man da wieder hin. Ja, aber wir sind doch fast schon öfters durch das Auto gestorben als durch Gegner. Ja, aber lustiges Auto trotzdem. Also, nur weil der Stelzer nicht Auto fahren kann. Wie gemein. Genau daran liegt's. Also das Auto, die Fahrphysik, da kannst du. Das ist denen aber bewusst. Wieso haben wir jetzt schon einen Bug-Durchbruch? Okay. Habt ihr das auch oben? Ja. Okay. Requesting tech pack. Requesting sentry. Außerdem, also sobald wir die Pirsche erledigt haben, gehen wir sowieso auf eine andere Front. Also das ist ja klar. Tagging map. Southeast. 200 meters. Da frittieren wir dann ein paar Illuminierte. Ist wieder irgendwo, ne? Los. Found something. Ich hab was gefunden, sagt sie. Jürgen, hier wäre ein schweres Maschinengewehr, falls du willst. Wo ist hier? Hier, wo ich bin. Never mind. Ah, ja. Hab ich eine Markierung draufgepackt. Kann man auf den Dachboden Napalm bei uns, Uxi, pass auf. Hab schon, hab schon. Jetzt haben wir beide Napalm draufgeschmissen. Ja, das stimmt, ja. Doppelnapalm. Ja, ich schmeiß da einfach mal. Ja. Ist schon okay. Ich glaube, das hat ganz gut funktioniert, was ich gerade getan habe. Ich hör, ah, ich hör Pirscher. Ich glaub, ich hab einen Pirscher gehört. Das könnte aber hier, weil hier laufen so andere Pirsche rum, die nicht zählen. Ich hab grad so einen erschossen. Au! Okay. Ich hab grad irgendeinen Laser erwischt. Aber ich glaub, getötet hat mich der Bug. Bin da. Oh ja, das ist irgendwas Neues, ja. Hast du das Loch zugemacht? Besonders jetzt. Gut. Dropping a pin. South, Also es war, was auch immer du getötet hast, Uxie, es war kein Pirscher. Ja, ich hab's gesehen. Outpost destroyed. Heavy, south, close. Got a sample. Ich bin nicht dein Ziel. Oh, hör auf. Au. Bug outpost spotted. Sending in an eagle. Warum bin ich hier eigentlich allein unterwegs? Ist das schlau? Ich glaub nicht. Dropping a pin. North, 100 meters. Sending in an eagle. Tagging map. Northeast, 200 meters. Hive structure destroyed. Enemy tactical asset within range. Feindliche Taktikausrüstung, das klingt mir nach einem Pirschernest. Ja. Oder ein Sporenspeier. Das schaut nach einem Pirschernest aus, ehrlich gesagt. Okay, dann. Ja, der Uxie hat eins. Wir campen und alles töten. Dropping a pin. North, far. Weil wir getötet haben wir bis jetzt noch nicht einen einzigen Pirscher. Requesting sentry. Kommt da keiner raus irgendwie? Schmeiß mal irgendwo in die Nähe ein Stratagem. Hab ich grad. Okay. Es dampft da zumindest. Seh einen Penis. Nee, also dieser Haselnussschnaps ist nicht gut. Was, kein gescheiter? Der muss schneller. Frangelico? Nee, ist keiner. Leider. Es ist einer, den hab ich von meinem Chef Junior zu Weihnachten oder was zum Geburtstag? Ach, zu irgendwas hab ich den geschenkt bekommen. Billigste Plöre wieder gekauft. Nee, das glaub ich jetzt nicht, aber ist da immer noch nix rausgekommen? Nö, das ist komplett ruhig, das Ding. Sind alle außerhalb. Calling down a sentry. Ja, vielleicht gehst du mal zu M1 hoch, vielleicht kommen sie dann raus. Zu M1 soll ich hochgehen. Okay. Ja gut, ich hab hier einen Sentry hingeschmissen, wenn welche kommen. Der schießt nicht drauf, ne, weil der sieht's nicht. Ja, das weiß ich jetzt nicht. Vielleicht. Oi. Tactical asset near your position. Ich markier's, es ist ja schon Requesting air support. Ah, jetzt schießt er. Package acquired. Dropping package. Ah, er schießt aber auf irgendwas anderes. Bug outpost! Oh, fuck. Package acquired. Requesting orbital. Orbital barrage incoming. Stand clear. To the sky. Dropping package. Anforderungsscheine. Yippie. Ja, da brauchen wir ja noch so viele. Voll. Ja, ich auch. Ich weiß gar nicht, wohin mit dem Zeug. Package acquired. Dropping package. Package acquired. Ich mach hier übelst den Lärm. Kein einziger Pirscher. Sending in an eagle. Doch, einen! Wir haben einen getötet bis jetzt! Sauber. Okay. Package acquired. Dropping package. Found something. Ah, schon wieder bloß eine scheiß seltene Probe. Dropping package. Got a sample. Reloading. Ich seh dich, du kleines unsichtbares Drecksvieh. Reload. Und du bist tot. Da kommt noch einer. Scheiße. Calling down supply. Das waren drei. Package acquired. Dropping package. Ich höre noch mehr. Get some! Get some! Wo seid ihr? Da ist er. Und da ist Nummer 4. Ich muss hier mal kurz gehen. Das wird mir ein bissel zu viel. Objective completed. Calling down a sentry. Bug tunnel breach. Mit der SEFA. Hochexplosiv, dreimal Sprengstoff, einmal Statikfeld. Ja, kann ich grad brache, ja. Ja, dann, dafür hab ich sie geladen. Und da geht's. Der nächste Pirscher ist erschossen. Und noch einer! Ja, ich schmeiß bei den Oh fuck, wir haben Beilzeiten. Orbital inbound. Oh! Du kleine Pirscher-Sau! Pirscher ist down. Ja. Ja, das ist auch einer. Oh, einer. Fuck. Ja. Drei nur. Reloading! Ja, ich mach gerade Barbecue in der Nähe vom Pirschernest. Ja, wenn's mal rauskommen, dann. Ja, du darfst nicht direkt daneben stehen. Ach so. Schweine. Feige Schweine. Scheiße, ich brauch Nachschub. Ah! Gibt's hier noch irgendwo Munition, die rein zufällig unten rumliegt? Also. Uber Credits. 10 Stück. Reloading! Last reload! Ah, fuck. Out of ammo! Requesting air support. Ja, drei Pirscher brauchen wir noch. Aber ich brauch ganz dringend Munition. Ja, ah, sehr schön. Das war's. Diese großen Nester machen mich immer fertig, ey. Einfach nicht dafür ausgerüstet. Ready to liberate. Gehen wir mal nach oben zum Jürgen, vielleicht kommen sie dann von hinten noch irgendwie ran. Ah, Bio-Titan! Sag ich doch schon die ganze Zeit, dass ich gegen Bio-Titan kämpfe. Hey. Zu mir. Ich bin nicht da, ich bin nicht da. Und er ist tot. Muss mal schauen, ich glaube, ich habe gerade drei Unsichtbare erwischt. Nein, hast du nicht. Aber waren's nicht? Nein. Ich hab die nur aus dem Augenwinkel gesehen und draufgehalten. Wechsel die Waffe mal bitte. Dropping a pin. North. Close. Nest ausgeräuchert. Oh, Bug-Tunnel-Durchbruch. Da fliegt jetzt mein Napalm raus. Aber mal ernsthaft, mich wundert's, dass hier jetzt keine weiteren Pirscher kommen, Alter. Wir machen hier grad so viel Radau. Mögen einfach nicht spawnen. Nee. Drei, vor allem, wir brauchen noch drei Stück, brauchen wir noch. Requesting sentry. Ist das denen zu viel Krach vielleicht, sag mal? West, 100 meters. Tagging map. Southeast. 300 meters. Okay, mein Dings. Oh, beim Pirschernest ist ein Punkt. Vielleicht ist das rein zufällig ein Pirscher. Vielleicht stecken die da auch alle wieder fest, das kann auch sein. 100 meters. Jetzt wird's gleich dunkel. Macht nix. Wird schon gleich dunkel. Activating jump pack. Okay, da steckt doch keiner fest. Oh. Oh. Hol dich. Merci. Reinforcing! Weil hier wird irgendwo ein roter Punkt angezeigt, aber der. Ja, ich seh ihn aa net. Vielleicht, weil es kann sein, dass der vielleicht die Scheiße hier blockiert. You may proceed to extraction when ready. Ich würd mal sagen, ich stopf jetzt das Loch hier und dann schauen wir, dass wir beim nächsten Mal noch mal welche finden. Oder wollt ihr Vielleicht gehen wir einfach net mehr raus. Ja. Ich mach's Loch zu. Dropping a pin. Also mehr als sieben Stück Monster. Oh, pass auf, Bro, da kommen en ganzen Haufen. Und? Calling down a sentry! Ich seh das Problem nicht. Ja, ich auch nicht. So, wo müssen wir hin? Da lang. Okay. Gibt keine Probleme. Die Scheiße ist bloß die, wir haben jetzt noch zwei Missionen. Das eine ist Terminiden ausschalten, das heißt eine Defense. Und das zweite ist eine Quick Mission mit Löcher stopfen. Ja, kann schon was sein. Mit Löcher stopfen, ja. Ja, ja. Ja, wir brauchen ja bloß noch drei Stück. Berühmte letzte Worte. To the skies! Calling in extraction. Enemy extraction request confirmed. Shuttle inbound. Dropping a pin. South, 50 meters. Activating jump pack. Ah, was war denn das? Ah, das war wieder einer von denen, oder? Ja. Noch ein Reaper. Wow. Ah, stimmt, ja, mal. Oh ja, stimmt, du hast recht. Oh, diese scheiß Feuerstürme. Ja. Das war ein Reaper, stimmt. Das heißt, wir haben noch irgendwo ein Nest, oder? Der war von vorher noch draußen. Oh, der war von vorher noch draußen, ja. Also wenn wir jetzt nochmal Glück haben und zwei von den Verstreuten kriegen, das wäre natürlich super schön. Achtung, Uxie! Ja. ETA T-minus 1 minute. Hier ist überall Feuer, ich komm gar nicht zu euch rüber. Es ist unglaublich. Ich hab so das Gefühl, dass er auf den Steine oben ein bissel sicherer ist. ETA T-minus 30 seconds. ETA T-minus 20 seconds. ETA T-minus 10 seconds. Clear landing zone. Calling down a sentry. Da kam jetzt nicht nochmal ein Pirscher angeflogen. Doch, da ist noch einer. Oder? Schau mal, ob's mehr geworden sind. Nein. Gut, war das koi Pirscher, okay. Ja, der Predator-Stamm, die haben die Viecher, die schauen aus wie Pirscher, die verhalten sich so wie Pirscher, sie können sich nur nicht unsichtbar machen. Ah, okay. Deswegen hatte ich ja auch vorhin gemeint, ja, das könnten jetzt welche gewesen sein. Da wird das wohl noch ein Pirscher von den anderen gewesen sein, die übrig geblieben sind. Oder wir haben noch ein zweites Nest, aber das glaube ich nicht. Warte mal, wir haben das. Ja, überall, oder? Geh mal, geh mal. Vielleicht hätte man noch ein zweites Pirschnest auf der Karte gehabt, wir werden es gleich sehen. Des war's. Widder erfolgreich e paar Watschen verteilt. Wenn ihr Spaß gehabt habt, dann gern den Kanal abonnieren und das Gleckerl net vergessen, ne? Servus, macht's es gut und einen stressfreien Tag wünschen wir euch.